inmiddels zitten andere gasten aan tafel. Brita Seifert, nog even een opmerking naar jou als kijker. Ik stelde vragen in het Nederlands en Brita antwoordt in het Duits, want dat is makkelijker, want ze komt oorspronkelijk uit Duitsland. Dus bij deze, welkom Brita. Welkom. Hoe gaat het met je? Ja, prima. Ich habe heute meinen zweiten Corona-Prick gehabt. Das heißt, für mich geht die Welt wieder auf. Ja. Und ich freue mich darauf, dass ich bald wieder arbeiten kann. Ja. Nach vielen Monaten von Pause und Stille geht es jetzt wieder los. Toch een fijn gevoel. Ja, zeker. Ja. En kun je eens vertellen, hoe ziet jouw dagelijks leven eruit? Ja, im Moment natürlich ein bisschen langweilig, weil ich habe eine Malschule, die ist seit 10 Monaten geschlossen. Ja. Alle Expositions sind abgesagt, seit letztem Jahr schon. Ich habe versucht, die Zeit so gut zu nutzen wie möglich. Ich habe Online-Workshops getan und Lesson genommen, also auch um mich selber weiterzuentwickeln. Mhm. Und dafür habe ich sonst eigentlich wenig Zeit. Jetzt hatte ich die Zeit und ich habe viel gelernt. Und nun freue ich mich, dass ich das auch anwenden kann. Ja. En je hebt een eigen schilderklas ook? Ich habe in Ayen eine Malschule. Ja. Bei mir kann man malen und zeichnen, also für Anfänger und Fortgeschrittene. Und die Schule ist voll, also bis auf einen einzigen Platz, der noch frei ist. Und das mache ich jetzt inzwischen seit 8 Jahren und geht gut. Und das ist natürlich für mich auch so ein soziales Örtchen. Also manche Leute sitzen schon seit Jahren bei mir und dann wächst man so ein bisschen zusammen und man freundet sich an, kriegt eine andere Beziehung zueinander und ich vermisse die Leute doch sehr, doch. En wanneer ben jij zelf begonnen met schilderen? Als Kind. Okay. Ja. Ja, ich hab eine Oma, die selber gemalt hat als junges Mädchen. Und wie das früher so war, jung geheiratet, Kinder. Und dann durften Frauen sowas auch gar nicht mehr machen. Sobald sie verheiratet waren, dann war die Familie natürlich primär. Mhm. Als meine Oma dann alt wurde, ich war die erste Enkeltochter, dann musste ich alles das machen, was sie als junges Mädchen nicht mehr machen konnte. Das heißt, wir haben zusammen gemalt, wir haben Gitarre gespielt zusammen, wir haben gesungen zusammen, wir haben Gedichte geschrieben. Und von da habe ich eigentlich sehr viel mitbekommen. Was zij ook echt jouw voorbeeld? Eigentlich ja. Schade, als sie noch gelebt hat, war mir das nicht so bewusst. Das ist mir sehr viel später klar geworden. Und ich konnte es ihr leider nie mehr sagen. Aber manchmal wünsche ich mir, ich könnte sie einfach noch mal einen Tag bei mir haben und an der Hand durch mein Leben führen. Und ich weiß, dass sie da sehr stolz drauf wäre. Ja. En wat betekent schilderen nou voor jou? Es ist eigentlich meine Welt und mein Leben immer gewesen. Ja. Ich habe sehr früh entschieden, ich will gerne Malerin werden. Das ging aus verschiedenen Gründen nicht. Ich bin auch sehr jung munter geworden, war alleine mit dem Kind. Ja. Und dann muss man natürlich dafür sorgen, dass Brot auf dem Tisch ist. Ich habe einen ganz normalen Beruf gelernt. Ich habe technischer Zeichner gelernt, später ein höheres Handelsdiplom gemacht und relativ spät angefangen zu studieren. Ich habe mit 40 angefangen, Mediendesign zu studieren. Mhm. Und habe dann jahrelang gearbeitet als Mediendesigner und als Producer und als Webdesigner. Und zur Malerei selber als Beruf bin ich eigentlich erst gekommen, nachdem ich meinen Mann kennengelernt habe, weil der hat mir eine ganz andere Welt geöffnet. Es ist nicht genug, wenn man Bilder malen kann, sondern man muss ja auch verkaufen können und das kann ich überhaupt nicht. Okay. Und dafür habe ich natürlich meinen Mann, das macht er prima. Und das ist eigentlich ein großes Glück gewesen für mich auch. Ja, en het lesgeven natuurlijk. Ja, zeker. Ja. En mooi dat nou kan. Want dat is natuurlijk waar je hart dan ligt, zo te horen. Ja. En wat schilder je nou allemaal? Es hat sich in den Jahren eigentlich sehr verändert. Ich komme aus Berlijn. Mhm.
Und das ist natürlich eine große Stadt. Wenn man da das Fenster aufmacht von seiner Wohnung, dann schaut man auf Häuser und man schaut auf Menschen. Und vielleicht steht auch ein Baum vorm Fenster, wenn man Glück hat. Aber ja, Natur ist sowas, was eigentlich nicht wirklich, gibt es wohl, aber man nimmt es nicht wahr. Wichtiger in einer großen Stadt sind Menschen, soziale Sachen, die man erlebt. Dann bin ich nach Ayen gezogen und Ayen ist piepklein. Und am Anfang habe ich gedacht, na, das wird wahrscheinlich nicht gut gehen. Aber irgendwann habe ich gemerkt, das geht wohl gut. Man muss bloß eine andere Perspektive einnehmen. Ja, man muss den Blick neu ausrichten. Und da habe ich eigentlich zum ersten Mal gemerkt, wie schön es ist, wenn man mit der Natur leben kann. Ja. Also man geht morgens in den Garten und man sieht die kleinen Vögel, wie es gerade aus dem Nest kommen. Man sieht die Vögel groß werden und wegfliegen. Und das sind so schöne kleine Sachen, die die mich so berühren, was ich eigentlich von früher gar nicht kenne. Und natürlich, wir leben mitten in der Natur, ist die Natur inzwischen ein großer Bestandteil meiner Arbeit. Bloemetjes oder diertjes, ja. Ja, veel dieren die je schildert. Ja. En kun je eens vertellen, want je vertelt veel dieren die je schildert. Je hebt natuurlijk Britta's dierentuin, de expositie. Waar ben je op dit moment mee bezig? Nicht mit Tieren, sondern mit einer Frau. Okay. Aber ich hab einen Workshop getan Anfang dieses Jahres und habe mir eine neue Technik angeeignet. Meine Spezialität ist eigentlich seit vielen Jahren Pastellkreide und Kleurpotlood. Das ist eine Technik, die hier in Holland gar niemand macht. Ja. Aber ja, ich habe ein bisschen genug davon. Ich vertrage das gesundheitlich nicht mehr so gut. Pastell hat viel Puder, Staub, den man einatmet und das ist mir über die Jahre nicht so gut bekommen. Also ich muss da was daran tun. Und deshalb eine neue Technik und das bin ich im Augenblick gerade am Ausprobieren. Also ich habe tatsächlich ein Tier gezeichnet. Das ist die Hand mit der Taube. Ja. Hatte ich euch geschickt. Jetzt mache ich ein Nackte, weil ich natürlich das ganze Repertoire einmal durcharbeiten muss, um auch wirklich sicher zu werden in der Technik. Das ist jetzt Houtskool ob Doek. Okay. Und ja, das ist für mich auch ein Lehrprozess. Also ich muss es tun und tun und tun, um goed te werden daarin. Ja, en een houtskool, ik kan me voorstellen, ik heb het wel eens op school gedaan, dat vlekt toch heel erg? Nee. Okay, nee. Nee, natürlich gibt es Trückjes und man lernt auch die Technik richtig zu beherrschen. Ja. Houtskool aus der Schule ist vielleicht eine andere Houtskool als die ich verwende. Ja. Ja, es gibt natürlich viele verschiedene Sorten von Materialien. Das gehört auch zum Lehrprozess, dass man die Materialien ausprobiert. Mhm. Das ist das auch, was weshalb meine Schüler eigentlich zu mir kommen. Sie haben die Möglichkeit, Materialien auszuprobieren, rauszufinden, was gefällt mir eigentlich, wo bin ich gut drin. Ja. En je hebt nou veel dierenportretten gemaakt. En wanneer is volgens jou zo'n dierenportret nou echt gut gelukt? Beinahe heute, würde ich sagen. Ja. Nee, doch. Also ganz, ganz wichtig, egal ob das ein Tier ist oder ein Mensch ist, den man zeichnet oder malt, wenn die Augen gut sind, dann hast du schon sehr, sehr viel erreicht. Ja. Und manchmal reicht es einfach auch aus, wenn man nur die Augen hat und den Rest kann man einfach so ein bisschen aus der Fantasie dazusetzen. Ja. Und dann lebt das Bild schon und spricht mit dir. Und darum geht es letztendlich bei einem Porträt. Ja, es geht nicht darum, dass man ein Foto macht, also dass es so fotorealistisch ist, dass man auch ein Foto stattdessen an die Wand hängen kann, sondern das Bild muss zu dir sprechen und es muss dir was erzählen oder muss dich irgendwo berühren. Und das schafft man am besten über die Augen. En die ogen, daar zie je natuurlijk het karakter misschien in. Ja. Want ik wil ook vragen, als je bijvoorbeeld, je hebt 2 zwarte katten, die zien er eigenlijk hetzelfde uit, maar hebben een ander karakter. Ja. Ziet het Schilderei er dan ook anders uit? Also ich gebe mir große Mühe. Es wäre schön, wenn man alles, was man zeichnet, wenn man dann den Charakter kennen würde. Ja. Das
passiert natürlich nicht. Ja? Bei einem Tier ein Tier lernst du erst kennen, wenn du es eine Weile bei dir hast, dann merkst du, es ist ein gutes Tier oder ja, hat Angst oder ja, solche Sachen. Das sind Eigenschaften, die sind nicht sofort klar. Das Gleiche bei einem Menschen auch. Du kannst auch bei einem Menschen, den du einmal gesehen hast, nicht sagen, du kennst ihn wirklich. Aber ich hoffe, dass mein Gefühl mir da immer ja, den richtigen Weg zeigt, ja? Und ich das dadurch auch gut auf Papier bringen kann. Und meistens gelingt es mir auch. Ja. Ja. En die dieren, waar haal je die vandaan? Of is dat... Oh, ich habe zum Beispiel eine Jahreskarte für Overloon. Da bin ich also ständig unterwegs mit meinem Fotoapparat. Und ansonsten gehe ich auch in jeden Nierenteun, der mir irgendwo über den Weg kommt. Und ja, und dann auf dem Dorf. Also ich brauche bloß, um unser Dorf rumzulaufen, da kommt mir alles entgegen an Tieren. Ja? Also man muss bloß ja, die Sinne offen haben dafür und muss natürlich immer bereit sein, Fotoapparat. Ja. Weil es geht natürlich auch nicht, dass du ein Tier hinsetzt und sagst so, du sitzt jetzt Modell, nicht bewegen. Das funktioniert nicht. En welk werk uit de dierentuin ben je het meest trots op? Einen weißen Tau habe ich gemacht im letzten Jahr, relativ groß. Und das war auch eine neue Technik. Das war Pastell, ist nicht so besonders, aber ich habe neue Materialien ausprobiert, neue Stifte und so weiter. Und es war doch echt ein Klüss, weil die haben gefühlte 5 Millionen Federn, die man zeichnen muss. Und ja, ich denke, das ist mir gut gelungen. Ja. Und hoe lang ben je daar zo mee bezig? Das ist immer so eine schwierige Frage. Ich kriege die Frage oft gestellt, aber man kann eigentlich nicht so wirklich sagen, eine Woche oder 5 Stunden, weil es fängt eigentlich eher an, dass man die Zeichnung macht. Man geht erstmal los mit dem Fotoapparat. Man sucht ein Modell. Hä? Ja. Und ja, dann hast du Fotos und dann sind die vielleicht nichts geworden, dann läufst du nochmal los. Ich bin natürlich kein professioneller Fotograf. Und ja, und zeichnen, ich entwerfe das Bild erst auf dem Computer. Dann kann ich das beleuchten und kann es so drehen, wie ich das haben möchte. Und dann geht das Zeichnen eigentlich erst los. Also mitunter sitze ich ein paar Monate an einem Bild. Manchmal geht es auch viel, viel schneller. Ja. Das kommt drauf an. Also da ist jedes Bild ganz unterschiedlich. Net hoe het loopt, net wat het is. Ja. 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 En kunnen mensen ook zeggen van nou, ik wil graag een schilderij hiervan. Kun jij dat voor mij maken? Das geht. Also ich brauche natürlich ein sehr gutes Foto. Das ist wichtig. Ich hatte mal einen Auftrag, da schrieb jemand, nimm mal die Augen von meinem Onkel Joe und die Nase von meiner Tante und den Mund von meiner Mutter und dann hast du so ungefähr das Porträt, was ich haben möchte. Sowas geht natürlich nicht. Nee. Aber wenn jemand ein Foto schickt, was nicht allzu klein ist, dann geht das wohl schon. Ja. Okay. Leuk. En ja, 26 en 27 juni is het atelierweekend en dan is Brita's dierentuin geopend. Waar kunnen mensen dit komen bewonderen? Waar is ja, in Aaijen. Oké. Ja, Aaijen, ja, gemeente Bergen. Ja. Galerie Pictura. Oké. Ja, dan als mensen dat intypen, dan vinden ze het wel. Ja. Ja. Es gibt 2 Straßen oder 3 in Aaijen. Oké. Das ist nicht zu verfehlen. Komt goed. Ja. En tot wanneer is de expositie te bewonderen? Oh, da muss ich meinen Mann fragen. Ja, dat is prima. Ja. 22 augustus. 22 augustus, oké, dan weten mensen dat in ieder geval. Hey, en hoe zie jij je toekomst voor je en heb jij al ideeën voor nieuwe werken? Ideen habe ich eigentlich jede Menge, immer. Geht mir nie aus. Und Zukunft, ja, ich hoffe doch für uns alle Corona-frei und ohne diese ganzen Einschränkungen und Lockdowns und was wir alles mitgemacht haben jetzt im letzten Jahr. Ich hoffe auch, dass meine Exposities schnell wieder starten im Land und im Ausland. Das wäre schön. Ja. Leuk. Nou, hartstikke bedankt dat je hier aan tafel wilde zitten. Ja. En ja, veel succes en plezier ook met de expositie. Heb ik. Ja. Bedankt.